Im totalen Gegensatz zur Bibel behauptet der Koran an vielen Stellen, dass Allah strafe, wen er wolle und vergeben würde, wem er wolle. Dies ist nicht Gerechtigkeit, sondern Ausdruck von Willkür. Entschuldigung, steht hier, Allah vergibt willkürlich, wem er will und bestraft willkürlich, wem er will? Steht hier nirgendwo, hier steht, Allah vergibt, wem er will und bestraft, wen er will. Wenn ein Chef sagt, ich entlasse, wen ich will und ich befördere, wen ich will, heißt das dann, dass der schlechteste Arbeiter befördert wird und der beste Arbeiter rausgeschmissen wird? Nein, das ist unlogisch. Das heißt, das ist total fehl am Platz. Er versucht den Islam zu kritisieren und ist total fehl am Platz, was er hier erzählt. Ja? So, dann sagt er, und jetzt muss man sich diesen Vers mal muss man sich mal überlegen. Gerechtigkeit Gottes heißt jedoch, dass keine Sünde ohne Strafe bleiben wird. Er sagt, Gerechtigkeit Gottes, keine Sünde bleibt ohne Strafe. Das heißt, du hast einmal geguckt, eine Frau angeguckt und kriegst du direkt einen Schlag aufs Auge drauf. Ja? Aber, was ist die Strafe für die Sünde? Die Strafe für die Sünde ist nicht ein Schlag aufs Auge, die Strafe für die Sünde ist was? Ewige Hölle, weil du hast eine Sünde begangen und du bist nicht mehr heilig und bei Gott kann nur Gott ist heilig, laut christlicher Doktrin, und da kannst du nur sein in seiner Gegenwart, wenn du heilig bist. Jetzt dann sagt er, denn würde Gott ohne Sünde, ohne Strafe lassen, dann müsste er konsequenterweise alle Sünden aller Menschen ohne Strafe lassen, da sonst schon die Ungleichbehandlung ungerecht wäre. Dieser Vers hört sich so schön an und man muss immer wissen, es gibt manche Leute, die schmücken ihre Sätze in schönen Worten, jeder Satz mit 3 Fremdwörtern, aber die Sätze sind außen hui, innen fui, die ergeben gar keinen Sinn. Er sagt hier, würde Gott eine Sünde unbeachtet lassen, vergeben, dann müsste er alle Sünden vergeben. Das ist totaler Schwachsinn, ist das. Mal ganz ehrlich gesagt, Entschuldigung. Also, ich frage dich jetzt, wenn jemand zu dir nach Hause kommt, ja, und der klaut dir eine Tafel Schokolade, du kriegst das raus. Dann sagst du zu ihm, ja okay, komm, ist kein Problem. Aber der kommt zu dir nach Hause, verprügelt deine Frau, vergewaltigt deine Tochter, bringt deinen Sohn um, das ist doch eine andere Sünde als jemand, der die Tafel Schokolade geklaut hat, oder? Die eine Sünde ist doch nicht mit der anderen Sünde zu vergleichen. Und außerdem sollte der Missionar besser mal die Bibel lesen, weil in der Bibel steht zum Beispiel auch, dass Unterschiede zwischen verschiedenen Sünden gemacht werden. Da steht zum Beispiel, aber wer den Heiligen Geist lästert, dem wird nicht vergeben werden. Also erstmal dieser Satz schon mal totaler Quatsch. Dann, und der Gerechtigkeit Gottes willen bleibt keine Sünde irgendeines Menschen ohne Strafe. Andererseits straft Gott nicht, wenn keine Sünde mehr da ist. Also wohl dem, dessen Strafe Jesu am Kreuz schon getragen hat. Also er sagt, jetzt, das ist die Theorie, weil viele Christen wissen das gar nicht. Das ist die Theorie. Das heißt, die Sünde ist da. Das ist eine klassische Meinung hier. Das heißt, die Sünde ist da. Die Sünde muss bestraft werden. Du bist sowieso unrein. Jetzt kommt jemand anders und wird für deine Sünde bestraft. Jetzt muss man ganz aufmerksam sein, um das richtig zu verstehen. In einem anderen, ich habe zum Beispiel ein anderes Beispiel, ein anderer, der wollte diese Opfertodstheorie rationalisieren. Und da hat er gesagt, beispielsweise, du hast einen König. Der König ist gerecht. Würde er die Sünde nicht bestrafen, ist er nicht gerecht. Wir sagen, er ist trotzdem gerecht. Wenn du zum Beispiel eine Arbeit schreibst, eine Mathearbeit, und du machst einen Fehler, bist du durchgefallen. Subhanallah, das wirkt schlecht für Gott, dieses Konzept. Das ist so, als wenn Gott die menschliche Natur nicht so ganz verstehen würde. Guck mal, wenn du einen Professor haben würdest, der von dir 100% verlangt in einem Test, und wenn du einen Fehler machst, bist du durchgefallen, du würdest sagen, der hat nicht alle Tassen im Schrank, der Professor. Jetzt wird hier gesagt, ja, es gibt kaum einen, der einen Einserschnitt hat, 1,0, gibt es kaum einen. Aber 1,0 heißt noch nicht, dass du jeden Test 100% hast. Vielleicht gibt es 2, 3 Schüler auf der Welt, die jeden Test 100% haben. Das gibt es doch gar nicht. Hier. Das heißt, so, keine Sünde bleibt unbestraft. So, jetzt geht's weiter. Andererseits straft Gott nicht, wenn keine Sünde mehr da ist. Also wohl dem, dessen Strafe Jesus schon am Kreuz getragen hat. Das heißt, Jesus trägt deine Strafe am Kreuz. Soll ich es nochmal wiederholen? Wohl dem, dessen Strafe, keine Sünde bleibt unbestraft, wohl dem, dessen Strafe Jesus am Kreuz schon getragen hat.
Jetzt, um das noch weiter zu verdeutlichen, weil dann komme ich auf den Punkt, den ich machen will. Ein anderer wollte das, also logisch, rationalisieren, wollte daraus ein logisches Konzept machen. Er schreibt, nehmen wir mal an, wir haben einen gerechten König. Der gerechte König sagt, es hat jemand bei ihm in seinem, das ist von einer, übrigens eine missionarische Seite, die wollen Muslime zum Islam konvertieren. Die heißt, islamischer Name, findet Jesus, ja? Findet Jesus. Die wollen Muslime zum Christentum kriegen, ja? Muslimischer Name, findet Jesus, so. Er schreibt, zum Beispiel, du hast einen König, es wurde etwas in dem Palast geklaut. Das ist jetzt, um dieses Beispiel auch zu verdeutlichen. Dann sagt der König, wer geklaut hat, kriegt 100 Peitschenhiebe. Jetzt stellt sich heraus, seine Mutter hat geklaut. Und dann sagt der König, ich liebe meine Mutter, so wie Gott sagt, ich liebe laut Christentum, ich liebe die Diener, ich übernehme die Strafe. Das heißt, Jesus kommt als Gott, stirbt für die Sünde. Okay, aber jetzt fragen wir, was ist denn laut Christentum die Strafe für die Sünde? Dass man gekreuzigt wird? Die Strafe ist, dass man für Ewigkeit in die Hölle geht. Das heißt, hätte Jesus die Strafe tragen sollen, hätte er für Ewigkeit in die Hölle gehen müssen. Und hier ist das ganze Konzept kaputt. Soll ich es nochmal wiederholen? Die Strafe bleibt nicht unbestraft, wohl dem, dessen Strafe Jesus schon am Kreuz getragen hat. Dann das Beispiel mit dem König. Er sagt, er ist gerecht, die 100 Peitschenhiebe. Gott ist gerecht, die Sünde verdient, ewige Strafe in der Hölle. Aber Jesus ist nicht für Ewigkeit in die Hölle gegangen. Entweder du sagst, es ist in der Hölle, wird jeder, der da reingeht, gekreuzigt, danach ist er tot. Oder du sagst, es gibt keine Hölle, du wirst gekreuzigt. Oder du sagst, Christentum ist verkehrt. Ganz deutlich. Deswegen finde ich es immer gut, ich habe schon mal in einem Interview gesagt, dem Vortrag in Bremen, habe ich gesagt, ich habe noch nie gesehen, dass ein christlicher Missionar mit einem Argument kommt, ohne dass er sich dabei selber K.O. haut. Habe ich da gesagt. Kann man ruhig mal auf das Video gehen, kann man sich das mal angucken. Dann geht's weiter. Dann, aber Gottes Gerechtigkeit ist vollkommen, er hat für jeden das gleiche Maß von seiner Gerechtigkeit, ist tatsächlich jeder und jeder gleich. Darin und in ihrer kompromisslosen Herz ist Gottes Gerechtigkeit. Also, falsch. So, jetzt sage ich, jetzt geht's weiter. Jetzt versucht er die Liebe Gottes dagegen zu stellen, weil das Konzept ist, Gott ist gerecht, aber Gott liebt und durch die Liebe lässt er sich dann kreuzigen, weil er die Menschen liebt, er nimmt die Strafe auf sich. Wir haben schon gesagt, er hat die Strafe nicht auf sich genommen, sondern er ist gekreuzigt worden, angeblich für die Strafe. Ja? So, jetzt kommt das nächste, man könnte übrigens hierüber stundenlang reden, ja? Ich mache das heute noch kurz. So, jetzt versucht er die Liebe, jetzt macht er wieder Liebesvergleich mit dem Islam. Im Koran steht beispielsweise, Gott liebt die, die Gutes tun. Gott liebt die gläubig sind und so weiter und so fort. Er sagt, aber unsere Liebe ist anders. Bei uns, Gott liebt alle Menschen. Erstmal, also er sagte, guck, Christentum ist besser, Gott liebt alle. Und im Islam, Gott liebt nur den und den und den und den. Und er sagt, das ist menschliche Liebe. So wie zum Beispiel jemand tut dir was Gutes, dann liebst du ihn, tut dir nichts Gutes, liebst du ihn nicht mehr. Aber, da komme ich nachher nochmal inshallah drauf zurück, dann sagt er, die Liebe von Menschen ist da im Grunde immer an Bedingungen geknüpft. Ja? Er sagt aber, Gottes Liebe ist nicht an Bedingungen geknüpft. Wir sagen erstmal, wenn Gott einen Menschen liebt, heißt noch lange nicht, wenn sie mit Bedingungen verknüpft ist, dass diese Liebe ist wie die Liebe von einem Menschen zu einem Menschen, sondern Gottes Liebe ist anders, unvorstellbar. Also ist sowieso kein Widerspruch. Jetzt sagt er, nochmal darauf zurückzukommen, Gottes Liebe ist nicht an Bedingungen geknüpft. Jetzt frage ich euch,